Quatsch, die macht meinen Hund kaputt. Die lässt eben keine Hunde, du. Zum Glück hat er so viele Haare. Ja, ich glaube auch, die kommt gar nicht so weit dran bei ihm, dass das piept. Ja, aber aus dem Gesicht, die Gesichtsafe kommt nur. Ach, der wird schon was sagen. Heute, im Nachmittag ist der so, die Lefzen hängen hier oben. Guck mal, guck mal, ich habe richtig drauf. Sag ich ja. Ich habe jetzt den Kuchen gejuckt. Nicht da unten, da nicht. Auf, auf, auf. Kleine Fippenpampftier. Ey, das ist teuer, nicht kaputtbeißen. Ist ein Ärger mit mir, Juna. So ein Teil hat... Das Fell fliegt. Ey, der blipst, der. So ein kleiner Wies, ne? Da legst du ja schon wieder rein. Das scheint aber doch jetzt zu jucken. Die Akkultur wirkt. Das ist so, das tut ein bisschen weh. Das ist so. Lensi ist fällig. Krampfend. Ach, wie süß. Herr Kasti. 一起 mit... Ich bin schnitzig. Aber ich bin schnitzig.